Sühne Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens. Deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens. Deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens. Deine so sehr geliebten Braut. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Tod und das ewige Leben. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebeskomme. Jetzt und in der Stunde unseres Abschreibens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die Hoffnung stärke. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebeskomme. Jetzt und in der Stunde unseres Abschreibens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die göttliche Liebe entzünde. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebeskomme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstands. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstands. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstands. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstands. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstands. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstands. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstands. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstands. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstands. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Abstands. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel, besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Versöhnung, zur Versöhnung für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden Haben Erbarmenodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeodeode Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, durch das schmerzvolle und unbefleckte Herz Mariens, opfern wir das kostbare Blut und die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seele zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes, Willem. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes, Willem. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes, Willem. durch die Verdienste deiner heiliger Wunden um des gosbaren Blutes Willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiliger Wunden um des gosbaren Blutes Willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiliger Wunden um des gosbaren Blutes Willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiliger Wunden um des gosbaren Blutes Willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiliger Wunden um des gosbaren Blutes Willen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wenn Jesus uns frei macht, dann werden wir wirklich frei. Jesus, Befreiung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner Heilschaft. Jesus, heile uns, Jesus rette uns, Jesus befreie uns. Jesus, heile uns, Jesus rette uns, Jesus befreie uns. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen Rosenkranz der Einheit bleibt in meiner Liebe Johannes 15, 9-12 Mein himmlischer Vater, durch deinen Sohn Jesus Christus, unseren König der Barmherzigkeit Sende uns deinen Heiligen Geist Öffne unser Herz in deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen im Glauben, im Frieden, in Liebe Auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit Um in dir und mit dir eins zu bleiben In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens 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 Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter Gottes überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen O Jesus, schau auf die Tränen jener, die dich auf Erdnermeisten geliebt Und dich am innigsten liebt im Himmel O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Höre Israel, unser Herr und Gott ist der einzige Gott Unser Herr Jesus Christus, erhöre unser Gebet Wir bitten dich, hilf der ganzen Welt, dich zu erkennen, zu ehren und zu lieben Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit Steh uns bei, bitte für uns Sünde Ihr Allerheiligen, besonders Ihr Heiliger unserer Heimat Alle Engel, steht uns bei, bittet für uns Heilige Erziger Michael, kämpfe für uns Gnadenreiches Jesulein, Kleinkönig der heiligen Liebe Erbarme dich unser Amen Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kinderlieb Uns allen deinen Segen gib Korin Musik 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 Musik